Verdrück nur deine Krokodränen, sagst du zu mir, sag das nochmal, dann klappe ich mein Maul auf, schnappe zu, klappe zu, als schlaffst du im Bauch rauch. Du plärst und zerrst an meinen Nerven, dein Gesicht tropft in die Magensäure. Dein Gewicht drückt auf die Tränendrüse, wir heulen, du wieder Frustrationstränen, ich liebe Krokodils Tränen.